Ja, Nanni, empfinden's kein bisserl Freude über unsere Begegnung heut und wollen's mir die Hand gar nicht reichen? I weiß nicht, was haben denn auf einmal die Leute, dass sich so viele verschleichen? Na, die wissen's wohl selbst, wo zwei Liebende stehen, ist wenig Platz für einen Dritten. I tät euer Hoheit um Urlaub bitten, muss geschwind noch ein Zircher für den Polzertanz nähen. Hab's keine Nacht aus dem Kopf gebracht, Hoheit, Sie müssen's mir schon verzeihen. Und justament heut hab ich wieder gedacht, mit niemandem sind's zu vergleichen.